Wir nehmen sie als selbstverständlich hin, unsere Gesundheit. Wir wünschen sie uns zum Geburtstag, an Festtagen und auch noch, wenn sie weg ist. Ohne Gesundheit ist vieles einfach doof. Wenn es weh tut, wollen wir nicht stundenlang suchen. Wir hoffen dann, dass jemand für uns da ist, Tag und Nacht. Jemand, der etwas von seinem Fach versteht, der uns nicht bis morgen warten lässt. Der uns zuhört und heilt. Oder die, die wir am meisten lieben. Danke, Apotheke. Wir wissen, was wir an dir haben. Danke für die kleinen Empfehlungen und Tipps. Einfach mal so. Danke. Danke, dass du uns Sicherheit gibst und einfach in der Nähe bist. Jeden Tag und wenn alles schläft. Danke. Danke. Danke.